Es gab einen Weg, der in den Wald führte, nicht jenen dichten, undurchdringlichen Urwald aus Märchen, sondern einen ordentlichen, fast gezähmten Forst aus hauptsächlich Fichten und Tannen. Der Weg war nicht viel mehr als eine zweispurige Rinne aus festgefahrenem Lehm und Kies, überzogen mit einem Teppich aus nadelförmigen, rostbraunen Blättern, die im Herbst von den Bäumen gefallen waren und seitdem zu einer weichen, federnden Schicht verrottet waren. Die Ränder des Weges waren klar definiert, ein sauberer Schnitt zwischen der menschlichen Ordnung der Passage und dem beginnenden Dickicht des Waldes. Die Luft hier roch nach einer Mischung aus nasser Erde, modrigem Holz und dem scharfen, harzigen Duft der Nadelbäume. Es war ein Geruch von Beständigkeit, von langsamen, pflanzlichen Prozessen, die sich über Jahrzehnte erstreckten. Das Licht fiel in schrägen, staubigen Strahlen durch die dichten Kronen, die wie eine hochgewölbte Decke aus dunklem Grün wirkten. Es war ein gefiltertes, grünliches Licht, das die Farben der Welt dämpfte und alles in ein sanftes Dämmergrau tauchte. Kein direktes Sonnenlicht erreichte jemals den Boden, nur dieses diffuse, milchige Leuchten, das keine scharfen Schatten warf, sondern die Konturen der Dinge nur sanft andeutete. Der Forst war erfüllt von einer Stille, die nicht absolut war, sondern eine tiefe, resonante Grundierung für die wenigen leisen Geräusche bildete. Da war das gelegentliche, trockene Knacken eines sich erwärmenden oder abkühlenden Astes, das fast unhörbare Rascheln eines Eichhörnchens, das hoch oben im Geäst von Zweig zu Zweig sprang, das sanfte Summen von Insekten, die in den Lichtstrahlen tanzten, und sehr weit entfernt das gedämpfte, monotone Rauschen des Windes in den Wipfeln, ein Geräusch wie das eines nie endenden, leisen Seufzens. Der Weg schlängelte sich ohne Eile durch diesen Raum. Er machte keine engen Kurven, führte nicht über unerwartete Anhöhen oder in gefährliche Schluchten. Eine Steigung war so sanft, dass sie kaum zu bemerken war. Er schien ein Ziel zu haben, doch er eilte nicht darauf zu. Jede Biegung offenbarte nur mehr von demselben, weitere Bäume, die in perfekten Abständen standen, weiterer, mit Nadeln bedeckter Boden, weitere Stille. Die Wiederholung war nicht langweilig, sondern beruhigend. Es gab keine Überraschungen zu erwarten, keine plötzlichen Begegnungen, nur die stetige, vorhersehbare Kontinuität des Waldes. Ein moosbewachsener Grenzstein, halb im Erdreich versunken, markierte eine unsichtbare Grenze. Dahinter wurde der Wald etwas lichter. Die Stämme waren dünner, jünger, und zwischen ihnen wuchsen Farne. Große, ausladende Büschel von Adlerfarn, deren Wedel sich in komplexen, symmetrischen Mustern entfalteten, als ob sie über die vergangene Saison nachdächten. Der Weg führte direkt durch sie hindurch, und wer ihn ging, konnte die kühle, feuchte Luft spüren, die von ihren Blättern ausging. Ohne besonderen Übergang endete der Weg an einer Lichtung. Es war keine dramatische Öffnung im Wald, sondern eine natürliche ovale Senke, als hätte der Forst hier einfach einen Atemzug lang Platz gemacht. Das Gras war hier kurz und von einem matten, spätherbstlichen Grün, durchsetzt mit welkem, blondem Heu und den kleinen, weißen Punkten von Gänseblümchen, die die Kälte noch nicht vertrieben hatte. In der Mitte der Lichtung stand ein Haus. Es war ein kleines, einstöckiges Gebäude aus dunklen Holzschindeln, die von Wetter und Zeit zu einem silbergrauen Ton gebleicht worden waren. Das Dach war steil und mit moosbewachsenen Dachziegeln gedeckt. Ein einziger steinerner Schornstein erhob sich daraus, schmucklos und funktional. Vor dem Haus verlief eine schmale, überdachte Veranda. Auf ihr standen 2 Holzstühle mit geflochtenen Sitzflächen, ein kleiner Tisch und ein grober irdner Blumentopf, in dem nur noch die vertrockneten Stängel einer längst verblühten Pflanze standen. Alles an diesem Haus sprach von Vernachlässigung, doch nicht von Verfall. Es war ein Haus, das in Frieden mit der langsamen Erosion der Jahre lebte, nicht eines, das ihr erlag. Die Fenster des Hauses waren kleine, tief in die dicke Holzfassade eingelassene Quadrate. Ihre Scheiben reflektierten das graue Licht des Himmels und das gegenüberliegende Waldstück, sodass das Innere unsichtbar blieb. Sie wirkten wie blinde, beobachtende Augen.
Die Haustür aus massivem Eichenholz war geschlossen. Eine schwere, eiserne Klinke, die von Rost gesprenkelt war, schien seit langer Zeit nicht mehr bewegt worden zu sein. Der Pfad vom Waldrand bis zur Veranda bestand aus flachen, in den Boden gedrückten Feldsteinen, zwischen denen Moos und Klee wuchsen. Die Stille war hier auf der Lichtung noch tiefer, noch vollständiger. Das ferne Rauschen der Baumwipfel war hier nur ein Hauch. Der einzige beständige Klang war das leise Summen und Zirpen der letzten Insekten des Jahres, ein elektronisch anmutender, zyklischer Soundteppich. Die Luft bewegte sich nicht. Selbst die Grashalme standen still, die gesamte Szene war in einer Art suspendierter Animation eingefroren, wie ein detailliertes Diorama unter einer Glasglocke. Von der rechten Seite der Lichtung sickerte ein schmaler Bach heran. Er war kaum einen Spaten breit und so flach, dass das kieselige Bett durch das klare, bewegungslose Wasser deutlich zu sehen war. Er entsprang irgendwo im dunkleren Wald und verschwand, nachdem er die Lichtung durchquert hatte, wieder in ihm. Sein Lauf war so langsam, dass die Oberfläche des Wassers wie poliertes Glas wirkte. Nur wenn man minutenlang beobachtete, konnte man die fast unmerkliche gleitende Bewegung erkennen, das stetige, träge Weiterfließen von Molekül zu Molekül zu Molekül. Er reflektierte perfekt den bleiernen Himmel und die Silhouette des Hauses, ein auf den Kopf gestelltes, unwirkliches Duplikat der Welt. Das Haus, die Lichtung, der Bach, sie bildeten ein vollkommen in sich geschlossenes System. Es bedurfte keiner äußeren Einflüsse, keiner Besucher, keiner Veränderung. Die Zeit schien hier nicht in Stunden oder Tagen zu messen, sondern in den Wachstumsringen der Bäume oder der langsamen Wanderung des Mooses auf dem Dach. Es war ein Ort, an dem alles Wichtige bereits geschehen war und nun nur noch die stille, endlose Nachwirkung dieser Geschehnisse andauerte. An der Rückseite des Hauses, versteckt vor der Aussicht der Lichtung, befand sich der praktische Teil des Daseins. Ein kleiner, offener Holzschuppen, dessen Dach an einer Seite leicht durchhing. Darunter, akkurat gestapelt und von einer alten, geflickten Plane bedeckt, lag der Wintervorrat an Brennholz. Die Scheite waren alle gleichmäßig gespalten, etwa armdick und ellenlang. Ihr Holz war hell, das helle Gelb von frischem Birkenholz, das noch nicht vollständig getrocknet war, und das dunklere Orange von Kiefern- und Fichtenholz, das bereits über Jahre gelagert hatte. Die Maserung auf den Schnittflächen zeigte konzentrische Ringe, Wirbel und Knoten, die Biografie des Baumes nun in handliche Portionen zerteilt. Neben dem Schuppen, auf einem flachen, von Gras freigehaltenen Platz, stand ein großer Baumstumpf. Seine Oberfläche war übersät mit den tiefen, keilförmigen Einkerbungen einer Axt. Das Holz um die Kerben war ausgebleicht und fassrig, von unzähligen Schlägen ausgefranst. Ein paar Meter Splitter lagen verstreut am Boden, helle, lockere Späne, die wie lockere Papierschnipsel aussahen. In der Mitte des Stumpfs ruhte die Axt. Ihr Stiel aus heller Esche war glatt und blank poliert von Jahren der Berührung. Ihr metallener Kopf zeigte eine mattgraue Patina. Nur an der scharfen Schneide blitzte es silbern. Sie lag dort nicht achtlos hingeworfen, sondern mit einer gewissen Absicht platziert, bereit für den nächsten, nicht eiligen Einsatz. Das Ritual war einfach und brauchte keinen Zeugen. Es begann mit dem Abnehmen der Plane. Das grobe, nasse Segeltuch knisterte leise, als es von den Holzstapeln gezogen wurde. Die darunter liegende Luft roch intensiv nach Holz, nach Harz und nach dem süßlichen, pilzigen Duft von modernem Laub. Ein Scheit nach dem anderen wurde aus dem Stapel genommen. Das Gewicht war substanziell, aber nicht schwer. Die raue Rinde fühlte sich unter den Fingern an wie gepresste, trockene Erde. Die Kanten, wo die Axt das Holz gespalten hatte, waren scharf, aber nicht schneidend. Die Transporte zum Stumpf waren kurz. 3, 4 Scheite auf einmal im Kreuz getragen. Sie wurden auf dem Boden neben dem Stumpf abgelegt, nicht geworfen.
Dann wurde ein einzelnes Scheit auf die Mitte des Stumpfes gestellt. Es stand nicht von allein, sondern wurde mit einer Hand gehalten. Die andere Hand hob die Axt. Es gab kein Schwungholen, keine angespannte Muskulatur. Die Bewegung war flüssig und ökonomisch. Ein gerader, von der Schwerkraft unterstützter Fall. Ein kurzes, trockenes Klack, ein sauberes Spalten entlang der Maserung, und das Scheit fiel in 2 perfekte Hälften auseinander. Der Klang war präzise und befriedigend, nicht laut, sondern von einer klaren, endgültigen Qualität. Die Hälften wurden zur Seite gelegt und der Vorgang wiederholte sich. Immer gleich das Heben der Axt, der kurze Moment der Schwerelosigkeit in ihrem höchsten Punkt, dann der Fall, der Kontakt, das Spalten. Die Stille zwischen den Schlägen war lang und bedeutungsvoll. Es war kein Arbeitsrhythmus, der darauf abzielte, einen Stapel zu erledigen. Es war die rhythmische Betonung der Zeit selbst. Jeder Schlag markierte einen weiteren vergangenen Moment, spaltete die Zukunft in handlichere Stücke. Das gespaltene Holz wurde neu gestapelt, nicht im Schuppen, sondern an der sonnenbeschienenen Wand des Hauses, wo es seine finale Trocknung erhalten sollte. Der neue Stapel wuchs langsam, Reihe um Reihe, eine Architektur aus Zufall und Schwerkraft. Während dieser Tätigkeit veränderte sich die Lichtung nicht, der Bach floss weiter. Das Haus stand still. Die Arbeit war keine Störung der Ruhe, sondern wurde ein Teil von ihr. Das regelmäßige Klack der Axt wurde ein weiteres Naturgeräusch, wie das Klopfen eines Spechts, der irgendwo im Wald sein eigenes, langsames Werk verrichtete. Es war eine Tätigkeit ohne Anfang und ohne eigentliches Ende. Es gab immer mehr Holz zu spalten, immer mehr Stapel zu schichten, aber es bestand keine Dringlichkeit. Die Zeit, die das Holz zum Trocknen brauchte, war die gleiche Zeit, die für das Spalten zur Verfügung stand. Durch die geschlossene Tür und die blinden Fenster blieb das Innere des Hauses ein Geheimnis. Doch am späten Nachmittag, als das Licht in der Lichtung zu einem fahlen Grau verblasste und die Schatten der Bäume lang über das Gras krochen, gab es ein erstes Lebenszeichen. Eine feine, fast unsichtbare Rauchfahne stieg aus dem steinernen Schornstein auf. Sie war so dünn und durchsichtig, dass sie nur zu erkennen war, weil sie die Silhouette einer dunklen Tanne dahinter leicht verschwimmen ließ. Sie kräuselte sich nicht fröhlich, sondern stieg kerzengerade und träge in die stille Luft. Ein schwach grauer Strich auf der grauen Leinwand des Himmels. Kurz darauf erwachte ein Licht hinter einem der kleinen Fenster. Es war kein elektrisches, grelles Licht, sondern das flackernde orange-rote Leuchten eines Feuers, pulsierte sanft, warf einen warmen Schein auf die innere Fensterbank und ließ das Glas für einen Moment undurchsichtig, bewohnt, lebendig erscheinen. Das kalte Spiegelbild des Waldes auf der Scheibe wurde von innen heraus gelöscht, ersetzt durch dieses primitive, pulsierende Glimmen. Im Innern, in dem einzigen größeren Raum des Hauses, befand sich ein großer, offener Kamin aus Feldsteinen. Die Steine waren innen geschwärzt von Jahrzehnten des Rußes, der sich in jeder Pore, jeder Vertiefung abgelagert hatte und ihnen eine samtige, tiefschwarze Textur verlieh. In dieser schwarzen Höhlung brannte nun das Feuer. Es war kein loderndes, prasselndes Fest, sondern eine konzentrierte, langsame Glut. Die Flammen waren niedrig, vielleicht handhoch, und bewegten sich träge wie unter Wasser. Ihre Farbe war ein tiefes Orange am Grund, das zu einem transparenten, heißeren Gelb an den Spitzen überging. Sie leckten nicht gierig an den Holzscheiten, sondern schienen sie nur zu umarmen, sie in einem langsamen, bedächtigen Prozess in ihre eigene Energie umzuwandeln. Das Holz, das vor Stunden noch auf dem Stumpf gespalten worden war, lag nun im Feuer. Es dauerte einen Moment, bis die Flammen es vollständig erfasst hatten. Zuerst nur ein schwaches Glimmen an einer Ecke der Rinde, dann ein zartes Knistern, ein leises, trockenes Geräusch, als ob etwas sehr Kleines und sehr Trockenes zerbröselt würde. Eine winzige schwarze Linie fraß sich langsam über die Rinde, hinterließ eine Spur aus glühender roter Glut. Dann, plötzlich, aber ohne Heftigkeit, schlug eine kleine gelbe Flamme aus der Ritze, zuckte einmal, festigte sich und begann dann systematisch die Oberfläche des Holzes zu erkunden.
Das Knistern wurde zum bestimmenden Klang im Raum. Es war kein konstantes Geräusch, sondern eine Serie von Mikroereignissen. Ein leises Pock, eine kleine Pause, dann jeder Ton war das Geräusch einer einzelnen Holzfaser, die dem Druck der Hitze nachgab und zerbrach. Einer kleinen Tasche mit Harz, die zum Siedepunkt kam und verdampfte. Es war ein komplexes, unvorhersehbares, aber doch zutiefst beruhigendes Geräuschmuster. Die Wärme, die von der Glut ausging, war massiv und sichtbar. Man konnte sehen, wie die Luft über dem Feuer flimmerte, wie sich die Lichtstrahlen in diesem Bereich brachen und eine flirrende, transparente Decke bildeten. Das Feuer warf sein Licht in den Raum. Es beleuchtete die grob behauenen Balken der Decke, ließ die Maserung des Holzes hervortreten. Es warf tanzende, vergrößerte Schatten der einfachen Möbel an die Wand. Den schweren Tisch, den Schaukelstuhl, das schmale Bücherregal. Die Schatten bewegten sich im gleichen, langsamen, fließenden Rhythmus wie die Flammen, dehnten sich aus und zogen sich wieder zusammen, als ob sie atmeten. Der gesamte Raum schien durch das Feuer beatmet zu werden. Jeder Puls des Lichts war ein Herzschlag, jedes Knistern ein Ausatmen. Es gab nichts zu tun, außer zu existieren. Der Raum forderte keine Aktivität. Er war eine Hülle aus Stein, Holz und Wärme. Die Zeit, die draußen auf der Lichtung so still und träge schien, war hier im Innern vollständig zum Stillstand gekommen. Sie wurde gemessen nur noch am langsamen Verzehren eines Holzscheits, am allmählichen Nachlassen der Glut, am sanften Absinken der Flammen in sich selbst. Es war ein Ort jenseits der Uhr, in der Mitte des ruhenden, wärmenden Kerns der Dinge. Draußen vollzog sich der Übergang von der Dämmerung zur Nacht nicht als dramatischer Vorhangfall, sondern als ein unmerkliches Verdunkeln, ein langsames Ausatmen des restlichen Lichts. Die graue Farbe des Himmels vertiefte sich zu einem matten Indigo, dann zu einem undurchdringlichen Schwarz. Doch dieses Schwarz war nicht absolut. Die Lichtung wurde von einem neuen, schwächeren Licht erfüllt, dem Licht der Sterne und eines schmalen, sichelförmigen Mondes, der hinter den Wipfeln der Tannen aufstieg. Sein Licht war kalt, silbrig und ohne Wärme. Es warf scharfe, lange Schatten der Bäume über das Gras, verwandelte die vertraute Lichtung in ein monochromes, hochkontrastiges Muster aus Tintenschwarz und mattem Weiß. Das Haus hingegen war nun eine einzige warme Insel in dieser kalten, schwarzen See. Das Feuerlicht hinter den Fenstern wirkte intensiver, einladender, nun da die Dunkelheit es umgab. Die Rauchfahne aus dem Schornstein war nicht mehr zu sehen, aber man konnte sich vorstellen, wie sie sich in der dunklen Luft auflöste. Das ganze Gebäude schien von innen heraus zu atmen, ein ruhiger, lebendiger Organismus aus Holz und Stein, dessen einzige Vitalfunktion das langsame Verbrennen des Holzes war. Die Geräusche der Nacht waren andere als die des Tages. Das elektronische Summen der Insekten war verstummt. Das ferne Rauschen des Windes war etwas lauter geworden. Ein konstantes, tiefes Sausen in der Ferne, das nie näher kam, aber auch nie ganz verschwand. Hin und wieder war aus der Tiefe des Waldes das Knacken eines Astes zu hören, ein viel tieferes, resonanteres Geräusch als tagsüber. Vielleicht war es ein Reh, das sich auf seinen nächtlichen Wegen befand, oder einfach nur das Holz eines Baumes, das sich in der nächtlichen Kälte zusammenzog. Die Stille war nun eine aktive Präsenz, eine substanzhafte Sache, die den Raum zwischen den Bäumen ausfüllte. Auf der Lichtung bewegte sich nichts. Der Bach reflektierte jetzt die Sterne und die Mondsichel, ein zerbrochenes, silbernes Band, das sich durch das Schwarz des Wiesengrundes schlängelte. Die Stühle auf der Veranda standen verlassen da, ihre Sitze mit einer feinen Schicht Tau bedeckt, der im Mondlicht glitzerte. Die Welt hatte sich von einer visuellen in eine akustische und taktile Erfahrung verwandelt. Die Kühle der Luft auf der Haut, der leichte, feuchte Duft von Nacht und Erde, das monumentale Schweigen, das waren die dominanten Sinne. Doch der eigentliche Schauplatz der Nacht war das Unsichtbare.
Es war die unvorstellbar langsame Reise des Mondscheins über die Lichtung. Ein Prozess, der für das menschliche Auge nicht wahrnehmbar war. Es war das noch langsamere Wachstum des Mooses auf dem Dach des Hauses, um Bruchteile eines Millimeters pro Jahr. Es war die unendlich geduldige Arbeit des Wassers im Bach, das die Steine in seinem Bett rund und glatt polierte, ein Korn nach dem anderen, über Jahrhunderte hinweg. Es war die in den dicken Wänden des Hauses gespeicherte Wärme des Feuers, die nur millimeterweise nach außen drang, um schließlich in der kalten Nachtluft zu verschwinden. In dieser Nacht wurde die Lichtung zu einer Bühne für die fundamentalen, aber unsichtbaren Kräfte. Die Schwerkraft, die das Haus auf dem Boden hielt und das Wasser des Baches talwärts zog. Die Zeit, die hier nicht in Stunden, sondern in geologischen Epochen gemessen wurde. Die Vergänglichkeit selbst, die in der langsamen Verbrennung eines einzelnen Holzscheits im Kamin symbolisiert war. Die Umwandlung von gespeicherter Sonnenenergie in Licht und Wärme und schließlich in Asche und kalte Luft. Gegen Mitternacht schien sich alles zu einem Punkt zu verdichten. Das Feuer im Haus war zu einem bloßen Haufen glutroter Kohlen zusammengesunken, die nur noch ein schwaches, pulsierendes Licht aussandten. Der Mond stand nun hoch am Himmel, sein kaltes Licht fiel senkrecht auf die Lichtung. Die Welt war vollkommen ausbalanciert zwischen der inneren, erlöschenden Wärme und der äußeren, ewigen Kälte des Weltraums. Es gab keinen Konflikt zwischen ihnen. Das eine war einfach die natürliche Folge des anderen. In dieser vollkommenen Balance gab es keine Geschichten mehr zu erzählen, keine Handlungen zu beschreiben. Es gab nur noch die Existenz selbst. Das Haus existierte, der Wald existierte, die Nacht existierte, und in der großen stillen Gleichung des Universums waren sie für diesen einen, langen, unendlichen Moment alle gleichwertige Variablen. Die letzte sichtbare Bewegung war vielleicht das Aufblitzen einer Sternschnuppe am Rande des Himmels, ein kurzer, schmerzlich heller Strich, der sofort wieder vom Schwarz verschluckt wurde. Dann war wieder nur die Stille, die tiefe, bedeutungsvolle, alles umfassende Stille der alten Welt, in der alles, was jemals wichtig war, bereits geschehen war und nun nur noch nachklang. Ein sanfter, endloser Nachklang, in dem man sich, wenn man lange genug lauschte, sicher und für immer verlieren konnte.